Hallo, liebe Leute, willkommen zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Wir sind das letzte Mal ein bisschen hier auf der wunderschönen Insel angekommen und haben uns ein bisschen durchgekämpft durch die Insel, bis wir zu Snowspire her können. Also wir sind auf die verlorene Bucht, glaube ich, hat es geheißen, oder verlorene Insel, irgendetwas so, wenn ich mich jetzt nicht täusche. Und ja, jetzt sind wir gerade auf dem Weg zu Snowspire. Das ist die Stadt, die auf der Insel ist. Und müssen mit Schnitter reden. Aber bevor ich das mache, ist ja klar, Angeln. Unser neues Lieblingshobby. Und das werde ich jetzt mein Leben lang machen. Ich gehe nicht mal arbeiten. Gehe sofort angeln. Und verdiene so gar nicht mein Geld. Hinaus weiter, fast habt ihr ihn gefangen. Wow. Woo. Ich frage mich gerade, wo der andere Helm ist. Helm, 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 Helm. Es hat eben noch einen geileren Helm als das. Schade, schade, Schokolade. Mal schauen. Snowspire. Was ist Snowspire? Ich weiß es selber nicht. Das ist irgendetwas. Willkommen in Snowspire, o Held. Begleitet mich. Wie war eure Reise? Ja, so ja, einigermaßen kann schlafen. Haben die Hookküste erreicht. Die Zeit wird knapp und ich muss euch so viel erzählen. Ich kam vor vielen Jahren hierher, als die Gilde dachte, Messerjack würde das Snowspire Orakel zur Suche nach dem Schwert benutzen. Jetzt sind wir es, die sein Wissen brauchen. Um zu kommunizieren, brauchen wir die Glyphen der Befragung. Sie wurden zur Zeit von Arkon von vier Mönchen tief in der verfluchten Nekropolis versteckt. Ich sage den Wächtern der Nekropolis, dass sie euch einlassen sollen. Juhu! Yeah! Also, die Bewohner von Snowspire verlassen die Stadtmauern nicht, wenn Herbeirufer frei herumwandern. Sie fürchten, dass sich das Bronzetor nahe Arkons Schrei öffnet und die Apokalypse bringt. Okay, ja. Das sind jetzt drei Dämonentüren. Nein, das sind echt Gesichter, also Orakel, hat er ja gesagt. Die Orakel, wie man sie sieht, da, genau. Ja, ich wollte immer den falschen Knopf drücken, funktioniert ja nicht. Ja, funktioniert nicht. Hoppla. Und dort hängen eben sie. Das sind Orakel. Und wir müssen sie befragen, was wir machen müssen. Um was auch immer machen. Den hier vorne kann man nicht machen, glaube ich. Ja, genau. Das war eine Illusion für mich. Und ja, das ist jetzt eine Stadt, die neue Stadt Snowspire. Da kann man noch ziemlich für schöne... Da kann man schöne neue Kleider kaufen, die man normalerweise in Fable 1 nicht kaufen kann. Und ja. Da brauche ich 25.000 Millionen, weiß nicht was. Was hast du? Oh, das ist neue Tätowierungen vielleicht für mich. Mal schauen. Snowspire, ja genau. Ja, gesagt, Bogenschütze. Was? Armbrustschütze, oh Mann. General, Schmied, Wächter, Wirt. Ah, ja, das hat auch mehrere Sachen. Sind noch sehr gute, die das mal machen. Chor- und Nacht-Tätowierung. So, das machen. Ja. So, neue Sachen. Ja, nochmal 10.000. Habe ich wirklich so wenig Geld? Ja, ich meine ja mehr. Passiert halt. Der Getränk, die werde ich jetzt momentan noch nicht kaufen. Da vorne ist der Rüstungshändler. Oder Gemischtwarenhändler. Ja, sieht auch wie ein Gemischtwarenhändler. Ihr seid hier genau richtig. Schnitters gespendete Kopfbedeckung. Ah ja, stimmt, ich kann mir wieder Schnitter anlegen hier. Das ist ziemlich, oh, no, ziemlich interessante Rüstung, muss ich sagen. Was hast du für Waffen? Ja. Gesundheitstrank schon. Jetzt habe ich etwas weggeklickt, was ich gar nicht gesehen habe. Wieso habe ich es weggeklickt? Wieso bin ich so doof? Was mache ich für Fehler? So Amateurfehler. Amateur. Wow. Oh, verdammt, das hat mir Angst gemacht. Spinnt. Spinnst. Oh. Ups. Spinnst. Ups. Ciao. Hab nichts gemacht. Ich war ganz lieb gewesen. Hey. Amethyst. Das sieht man sehr, sehr selten als Schatz, sagen wir es so. Aha, ja. Interessant, interessant. Hättest du nicht gemacht. Mit mal Kiste, nein. Okay. Oh Mann, die Nerven. Ah, da tue ich ein bisschen klauen. Zauberbuch. Wow! Feuerattentat. Oh. Was? Die Feuerattentäter waren Mitglieder eines Drachenkults, der im Reich verboten wurde. Sie verbrannten das Blut ihrer Opfer bei dunklen Ritualen, um so die Gunst der Drachen des Nordens zu erlangen. Ja, gar nicht gewusst, dass es das gibt. Jetzt merkt ihr, wie selten ich die Zone erkundet habe. Ausrüsten. Scheißegal. Scheißegal, wo? Wo bist du? Ja, hier, nimm. Da kann man nicht mehr klauen. Cool. Okay, jetzt habe ich das Ziel. Jetzt habe ich das Ziel. Ich habe ein Ziel. Muss jetzt auch noch aufpassen, dass ich nicht noch mehr Ärger bekomme. Oh, sonst habe ich das ganze Geld weg. Irgendwann, wenn es so weitergeht. Hallo, hallo. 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 Also da jetzt mehrheitlich Tätowierungen. Und wenn ich mich jetzt wirklich täusche, sollte es überall auf der Welt, also überall, auch wenn man jetzt ein Rüstungsteil findet, sollte man eben auch alles finden. Also klar, Hut ist nicht immer das Wichtigste. Aber meine... So wie jeder Feuerattentäter Handschuhe. Okay. Langsam anlegen. Es wird immer besser, es wird immer besser. Also, unser Ziel, wie gesagt. Es ist jetzt unser Ziel, die Attentäter-Rüstung zusammensammeln. Etwas anderes wollen wir jetzt nicht. Ich will nicht. Ich liebe Attentäterkleidung. Die sieht so geil aus. Und jetzt, wo es noch dunkler ist, irgendwie. Das ist echt geil. Hallo? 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 Nichts. Mann, bitte. Also wir haben noch ein paar Häuser vor uns, aber... Ja, ein paar. Ein bisschen grob gesagt, aber ein paar. Halalalalala. Hallo. Gut. Da ist ein Bett. Okay. Es ist rot. Also, mich sogar täuscht. Es ist rot, sie rot. Und jetzt noch das Haus hier. Das Haus hier und... Ich kann mir irgendwie vorstellen, dass es da innen ist. So gut, ich weiß es jetzt nicht. Aber ich weiß es wirklich nicht. Ich hoffe es nicht, dass es dort drin ist. Sonst muss ich da schnell Geld sammeln und das alles. Mal schauen. Da hat jetzt der Laden zu. Das ist ein Schwertmeister oder so, wie man das so sagen. Ach bitte. Ja. Ja. Ist ein bisschen grob. Nochmals hallo. Geh weg. Geh weg. Ja, ich habe ihn. Cool. Gefällt mir. So, ein bisschen Tätowierungen sammeln. Ein bisschen Bösse. Ja, beobachte du mich noch. Gesundheitstrank. Und nichts mehr. Gut, wir haben die ganze Rüstung und ich tue gerade die Helme weg. Kein Hut. Wieso habe ich Haar? Wieso habe ich Haar? Egal. Sieht ein bisschen doof aus momentan mit dem Haar, aber ich weiß nicht, wieso ich die Haare an habe. An habe, ja genau, so. Ah, Mann. Ja, merkt nochmal. Ja, Hilfe, ein Monster. Ich kann das noch. Wieso kann man nicht dorthin? Ah ja, so, durch. Dem sollte man vorsichtig sein. So, durch und ja und ja. Das Gräber und was hat es sonst noch? Nicht mehr. Was ist doch geschrieben? N. Smethurst machte auf die Felder in diesem Land aufmerksam. Okay. Mal schauen, was er so gesammelt hat. Ein Amethyst. Und du, Junge. Sir Peter Molyneux, Zähmer von Löwen und Alchemist, er griff immer nach den Sternen. Ui. Was für einen Stern hast du gesammelt? Sag es. Zeig es mir. Nö. Alleinheit Studio Tätowierung, ach so. L. Copley, die Lady von Sterling, starb an Überarbeitung. Seht ihr, zu viel arbeiten ist auch nicht gut. Drachentätowierung, okay. Ja, es ist zu wenig erkundet, die Zone hier, für zu sagen, was alles los ist. Ich gehe jetzt schnell schlafen. Ja. Ah, so treffen wir uns wieder. Was, wieso? Ich bin zuerst mal hier, lass mich. Bist du mir gefolgt? Ich hätte gern einen herrlichen Humpen schäumendes Bier. Ja, kannst schon, wenn du willst. Nimm's nur. 100 Gold für eine Übernachtung. Geizhälse. Nein, bitte Geizhals, weil ich will nicht zahlen. Geh auf die Seite. Junge. Junge! Der Letzte, der mir im Weg war, hat es nicht lange überlebt. Also bitte. Es ist schön, euch zu sehen, wie immer. Ah, da ist es. Rotschopf, Wächterhut und Snowspire Wächter. Kopfbedeckung. Dunkle Plattenrüstung gibt's auch hier. Die glänzende hat's. Aha. Snowspire Wächterhemd, okay, ja. Also die Plattenrüstung kann ich euch auch zeigen. Ah Mann, ich vergesse es immer wieder. Ich bin blöde. Dann sind die Legenden des Schwerts also wahr? Ja. Siehst du es? Ja, oder? Ja, hat ja das Schwert dabei. Schmied. Hi. Ihr findet bestimmt etwas, das euch zusagt. Meisterschwert. Schademäßig 0. Geldmäßig übertrieben. Es ist auch übertrieben, was der Preis ist. Ja, Jack O. Po. Ein uralter, beliebter Zeitvertreib, erfunden von einem Kerl namens Jack. Er schlug den Leuten einen toten Fisch um die Ohren, bis sie auf den Hintern fielen. Der Rest ist Geschichte. Okay. Darf ich kaufen? Bitte was kaufen. Bitte. Oh Mann. Nein, niemand kriegt mich auch nur in die Nähe der Nekropolis. Zu unheimlich. So. Jetzt haben wir uns ein bisschen hier in der Stadt ein bisschen rumgesehen. Und der Part ist gleich für die Bär. Der Part ist gleich vorbei. Ich würde mal sagen, ich gehe jetzt nicht raus. Das nächste Mal gehe ich wieder raus und schaue, was uns so erwartet. Und wir haben ganz wenig Tätowierungen vom Mana. Ja. Also, machen wir den Part fertig. Sie haben ja nur noch 15 Sekunden. Falls es euch der Part gefallen hat, lasst eine Bewertung und eine Bewertung und einen Daumen gegen rauf, oder? Der Kommentar. Bewertung, nein, Bewertung und einen Daumen gegen rauf. Jetzt bin ich komplett verwirrt gewesen. Und ja. Und schaltet das nächste Mal wieder ein, wenn das heisst, die Nekropolis wartet. Ja. Bis zum nächsten Mal. Tüdelü.